Willkommen bei Alles außer Blumen. Heute lese ich Herr von Ribbeck auf Ribbeck im Havelland. Herr von Ribbeck auf Ribbeck im Havelland, ein Birnbaum im selben Garten stand. Und kam die goldene Herbstzeit und die Birnen läuteten weit und breit. Da stopft's, wenn's Mittag vom Turme scholl, der von Ribbeck sich beide Taschen voll. Und kam in Pantinen ein Junge daher, so rief er, Junge, wisst noch ein Bär? Und kam ein Mädel, so ruf er, Lüttern, komm, rüber, ich heb ne Bären. So ging es viele Jahre, bis Lobes Sam, der von Ribbeck auf Ribbeck zu sterben kam. Er fühlte sein Ende, war Herbeszeit. Wieder lachten die Birnen weit und breit. Da sagte von Ribbeck, ich scheide nun ab, legt mir eine Birne mit ins Grab. Und drei Tage darauf aus dem Doppeldachhaus trugen von Ribbeck sie hinaus. Alle Bauern und Büttner im Feiergesicht sagen, Jesus meine Zuversicht. Und die Kinder klagten das Herz schwer. Hey, ist du, wer gibt uns mir eine Bär? So klagten die Kinder, das war nicht recht. Ach, sie kannten den alten Ribbeck schlecht. Der Neu, freilich, der knausert und spart, hält Park und Birnbaum strenge verwahrt. Aber der Alte, vorahnend schon und voll Misstrauen gegen seinen Sohn, der wusste genau, was er damals tat, als um eine Birn ins Grab er bat. Und im dritten Jahr aus dem stillen Haus ein Birnenbaumsprössling spross heraus. Und die Jahre gehen wohl auf und ab. Längst wölbt sich ein Birnenbaum über dem Grab. Und in der goldenen Herbstzeit leuchtet es wieder weit und breit. Und kommt ein Jung über Kirchhof her, so flüstert im Baume, wisst ne Bär? Und kommt ein Mädel, so flüstert, lügt dir an, komm rüber, ich gif deine Bären. So spendet Segen noch immer die Hand, das von Ribbeck auf Ribbeck im Havelland. Das war's bei Alles außer Blumen.